Es reicht nicht, sich auf Vernunft und Logik zu berufen. Man muss auch zu allen, die anderer Meinung sind, ein Arsch sein. Kann man vernünftige Argumente so verbiegen, dass man sie für alle erdenklichen Zwecke nutzen kann? Der Verlust der Rationalität. Darüber sprechen wir heute in Philosophie. Gérald Bronner, wir leben in einer Zeit, in der immer mehr Menschen immer leichteren Zugang zu immer mehr Wissen haben. Einige sprechen gar von der Demokratisierung des Wissens. Wer sollte das nicht gutheißen? Aber was ist, und darüber sprechen wir heute, wenn diese Multiplikation des Wissens dazu führt, dass wir immer leichtgläubiger werden? Ja. Und dabei stoßen wir auf immer mehr verrückte Informationen, online oder woanders, zu denen wir früher keinen Zugang hatten. Wie denken Sie über diese parallele Entwicklung, bei der einerseits das Wissen immer größer wird, aber die Leichtgläubigkeit eben auch? Das ist sehr widersprüchlich, denn man hätte meinen können, dass die zunehmende Verfügbarkeit von Informationen, der Zuwachs an Wissen, zu einer aufgeklärteren Form von Demokratie führt. Gérald Bronner ist Professor für Soziologie an der Universität Paris-Diderot und Experte für Glaubensphänomene. Aber aktuell beobachten wir eine Entwicklung, die ich Demokratie der Leichtgläubigen nenne. Unsere Zeit ist zwar faszinierend, aber gleichzeitig ein bisschen beunruhigend. In jedem Fall ist sie historisch. Ein bisschen, wie Sie meinen. Oder auch sehr. Jedenfalls stehen zum ersten Mal in der Geschichte der Menschheit sämtliche geistige Schulen, die sich anschicken, die Welt zu erklären, in einem freien Wettbewerb zueinander. Aberglaube, Magie, Religion, Wissenschaft, Verschwörungstheorien, sie alle stehen gleichwertig nebeneinander. Genau. Das klingt erstmal nach einer guten Nachricht. Denken wir nur daran, dass einige Meinungen einfach unterdrückt wurden. Ja, etwa durch die politischen Machthaber. In der Sowjetunion war es mal verboten, an die Genetik zu glauben. Man konnte dafür eingesperrt werden, während Lysenko seine Fantastereien frei verbreiten konnte. Man könnte also meinen, dass ein Mehr an Wissen auf dem Markt der Vorstellungen zu einer Liberalisierung des Wettbewerbs führt. Die schlechte Nachricht ist, dass in diesem freien Wettbewerb die von der Wissenschaft, sprich der Rationalität, angebotenen Informationen nicht immer einen Wettbewerbsvorteil haben. Der Hauptgrund dafür ist, dass diese höhere Verfügbarkeit an Wissen im Grunde nur dazu führt, dass die meisten von uns Informationen einholen, die unsere Erwartungen und unser Vorwissen bestätigen. Und unser Nichtwissen. Genau. Jeder, der die Wirklichkeit hinterfragen oder Unstimmigkeiten im offiziellen Wissensbestand finden will, seien das historische, aktuelle oder gar wissenschaftliche Erkenntnisse, der wird immer auf Gegenmeinungen stoßen. Früher musste man noch viel Arbeit investieren, um eine Verschwörungstheorie aufzustellen. Es gab sie schon vor dem Internet. Aber heute reichen 10 Minuten. Man brauchte Jahre dafür. Heute kann man an einem einzigen Tag ganz leicht einen Argumentationswust fabrizieren. Eine Vielzahl an Argumenten. Von dem Attentat auf Charlie Hebdo waren schon am ersten Tag 25 verschiedene Versionen im Umlauf. Die besagten, das Attentat hätte gar nicht so stattgefunden. Sondern dahinter stünden der CIA oder der französische Geheimdienst. In Verschwörungstheorien heißt es immer, man kämpfe gegen ein Wissen, das von den Mächtigen diktiert wird. Normalerweise wird ja die offizielle Version bekämpft. Nur dass das sogenannte Wissen, das in den Verschwörungstheorien verbreitet wird, auch ein meinungsbasiertes Wissen ist, und zwar voll und ganz. Ja, viel stärker. Und es lässt sich viel schwerer widerlegen. Die Leichtgläubigkeit hat es heute einfach. Denn dieser Argumentationswust besteht aus Dutzenden, Hunderten Einzelargumenten. Und das betrifft nicht nur Verschwörungstheoretiker, sondern auch Impfgegner. Dazu gleich. Alle möglichen Anhänger bestimmter Theorien. Und fängt man an, ihre Argumente eines nach dem anderen zu widerlegen, bleibt immer noch ein großer Haufen übrig. Man muss genauso motiviert sein wie sie. Das Drama besteht also in der asymmetrischen Motivationsverteilung, denn die Anhänger sind in der Regel viel motivierter als die Vernunftgeleiteten. Die Deregulierung des Informationsmarktes durch das Netz begünstigt diejenigen, die ihre Ansichten am radikalsten vertreten. Und eine Verschwörungstheorie ist auch unterhaltsamer als so eine offizielle Version. Ja. Auch das ist ein Argument. Dazu gleich.
Déchéance de rationalité, der Verlust der Rationalität, die Leiden des fortschrittlichen Menschen in einer verrückt gewordenen Welt. Von Ihnen, Gérald Bronner. Wir sehen gleich ein Interview mit Maxime Nicole über das Attentat von Straßburg. Eine Grundannahme vorab. Jede Theorie ist schwach, wenn sie sich der Möglichkeit ihrer eigenen Widerlegung verweigert. Mais vous pensez que ça a été organisé par le gouvernement? Non, non, absolument pas. J'ai jamais dit que ça avait été organisé par le gouvernement. Mais vous comprenez que ça puisse être difficile pour les familles des victimes de cette attaque, que vous disiez encore aujourd'hui, on ne sait pas si c'est un attentat? Mais c'est violent pour ces gens-là. Si c'est violent, je m'en excuse pour eux, mais c'est pas dans le but d'être violent que je dis ça. Honnêtement, la manière dont vous l'avez dit, et le fait de dire aujourd'hui on ne sait toujours pas si c'est un attentat, ça relève un peu du complotisme. Si le fait de ne pas avoir de preuves, ça me donne pas confiance, et que c'est ça être complotiste, dans ces cas-là, bah oui, dans ces cas-là, je suis complotiste, parce que j'ai aucune confiance en ce que je vois pas. Dans ce dossier, vous me dites qu'il y a une vidéo. Ben moi, je vous dis, elle est où cette vidéo? Vous me dites, vous pouvez pas la voir. Ben, je vous crois pas. Er sagt, wir haben keine Beweise. Wie verstehen Sie das? Maxime Nicoles Argumentation, dass die Ereignisse in Straßburg vielleicht nicht so passiert sind, wie es behauptet wurde, beruht ja allein auf der Tatsache, dass es keine Beweise dafür gibt, dass die Dinge so passiert sind, wie man es ihm erzählt hat. Ja, damit bedient er sich ganz klar der Verschwörungsrhetorik. Er gibt vor, keine Theorie zu haben. Nein, ich sage nicht, dass die Regierung... Ich sehe. Aber er weist auf Unregelmäßigkeiten hin, wie darauf, dass er keinen Zugang zu einem Video hat. Natürlich hat er keinen Zugang, denn das Video ist Teil der laufenden Ermittlungen und eines Gerichtsverfahrens. Für ihn gilt aber, ich glaube nur, was ich sehe. Das ist eine pseudorationale Herangehensweise. Die Vernunft vorgibt. Ja. Ich glaube nur, was ich sehe. Leider hat er seinen Urgroßvater sicher auch nie gesehen. Aber er ist der lebende Beweis dafür, dass der existiert hat. Dass die Erde rund ist, hat er auch nicht gesehen. Genau. Wir haben es hier mit einem Phänomen zu tun, das man hyperbolischen Zweifel nennt, der nur in eine Form des geistigen Nihilismus münden kann. Schließlich ist es unmöglich, die Inexistenz von etwas zu beweisen. Tatsächlich verschleiert dies eine weitere, höchst fehlerhafte Argumentationsweise. Wie sieht die aus? Erinnern wir uns an die Gelbwestenbewegung. Jedes Mal, wenn ein Attentat oder so etwas wie der Brand von Notre Dame passierte, folgte genau die gleiche Theorie. Die politische Macht benutzt das Ereignis, um uns Bürgerinnen und Bürger von unserem Protest abzulenken. So lautet die Theorie, deren einziges, falsches Argument ist, dass sich zwei Dinge zur selben Zeit ereignen. Maxime Nicole wunderte sich, dass die Gelbwesten und das Attentat zeitgleich auftraten. Ja. Die Gelbwesten gibt es seit einem Jahr. Natürlich kann es in einem Jahr Brände oder Attentate geben, aber all dies soll uns nur von den Gelbwesten ablenken? Na klar. Sobald man Korrelation und Kausalität verwechselt, also glaubt, dass das zeitgleiche Auftreten zweier Ereignisse einen Kausalzusammenhang hat, dass sich das eine aus dem anderen ergibt, kommt man dem Verschwörungsgedanken schon sehr nah. Wer nicht akzeptieren kann, dass sich Dinge zufällig zur selben Zeit ereignen können und meint, all das sei Teil eines größeren geheimen Plans, ist ganz klar mittendrin im Verschwörungsgedanken. In der Verschwörungstheorie. Sie sprachen von Notre Dame. Die zwei Abgeordneten Nicolas Dupont-Aignan und Meir Habib haben am Tag des Brandes gesagt, man müsse die ganze Wahrheit über den Brand erfahren. Damit wollten sie uns glauben machen, dass man uns etwas verheimlicht. Ja. Dahinter steckt eine ganz konkrete ideologisch aufgeladene Absicht, die jeder wissenschaftlichen Erkenntnis entbehrt und rein politischer Natur ist. Genau das ist der Verlust der Rationalität. Er folgt immer demselben Schema. Ich habe keine Theorie, aber ich stelle Fragen. Natürlich hat man das Recht, Fragen zu stellen. Natürlich hat man das Recht, Bedenken zu äußern. Doch mit jedem Recht gehen auch bestimmte Pflichten einher. Und die Pflicht, die mit dem Recht auf Bedenken einhergeht, ist die Wahl der Methode. Man muss methodisch vorgehen. Und ein simpler Zufall ist eben kein Beweis. Dass der Präsident eine Rede verschoben hat, die er an jenem Abend halten sollte, heißt nicht, dass er etwas mit dem Brand in Notre Dame zu tun hatte. Und dass es weitere Brände gab, etwa jenen, der sich einige Zeit zuvor in Saint-Sulpice ereignet hatte, heißt nicht, dass diese beiden Ereignisse etwas miteinander zu tun hatten. Oder, wie manche behaupten, dass Muslime das Feuer in Notre Dame gelegt hätten. Diese Denke brachte übrigens einen Mann dazu, in einer Moschee auf Muslime zu schießen. Hier gab es einen Kausalzusammenhang zwischen ideologischer Verwirrtheit und einer irrsinnigen Tat. Da sieht man, dass diese Argumentation nicht ungefährlich ist. Diese Folge der Serie South Park ist ein wahres Meisterwerk, wie so viele South Park-Folgen.
Der Kontext ist folgender. Eric Cartman, ein kleiner Teufel, der für immer 8 Jahre alt ist, kann es nicht abwarten, dass die neue Nintendo erscheint. Darum beschließt er, sich einfrieren zu lassen, bis es endlich soweit ist. Natürlich klappt das nicht. Dafür wird er, wie Hibernatus, 500 Jahre später exhumiert. Inzwischen ist Gott tot, die Rationalität regiert und die Anhänger der rationalistischen Vereinigungen bringen sich gegenseitig um, weil jede von sich behauptet, am logischsten zu sein. Und das hier fasst das Ganze zusammen. Es reicht nicht, Vernunft und Logik zu bedienen. Man muss auch zu allen, die anderer Meinung sind, ein Arsch sein. Wir sind also mittendrin in einer Rationalität, die hier allerdings völlig aus dem Ruder gelaufen ist. Ja, eindeutig. Falsch angewandte Rationalität kann in etwas Dogmatisches, ja sogar in eine Art Religion umschlagen. Denken wir nur an die Chapelle de l'Humanité in Paris, die man noch heute besichtigen kann. Sie ist übrigens wunderschön. Sie ist wirklich sehr schön. Ein wunderschönes Gebäude, das jedoch dafür steht, dass die Forderung nach Rationalität durchaus dogmatisch sein kann. Und ich sage bewusst Forderung, denn wenn man den methodischen Gedanken korrekt anwendet, dann impliziert er immer einen geistigen Wettbewerb. Ein klassisches Beispiel dafür ist die Wissenschaft. In der Wissenschaft gibt es normalerweise einen offenen, umkämpften Markt der Ideen, auf dem alle dieselben Chancen haben. Manchmal gelangt das Wissen aber zu einem finalen Ergebnis, wie dass die Erde nicht flach ist. Sie ist keine Scheibe. Andererseits könnte man endlos darüber streiten, welche genaue Form die Erde denn nun hat mit ihren Tälern, Bergen, Seen und so weiter. Man wird nie eine mathematische Gleichung aufstellen, die die Form der Erde bis ins kleinste Detail beschreibt. In der Wissenschaft gibt es immer gewisse Widersprüche. Natürlich kennt die Geschichte jede Menge Gegenbeispiele, denn Wissenschaftler sind auch nur Menschen. Sie können bestechlich sein oder sie hängen an ihren eigenen Modellen. Wenn man sein ganzes Leben lang daran gearbeitet hat, fällt es einem schwer zu akzeptieren, dass eine einfache Unregelmäßigkeit plötzlich alles umwerfen kann. Wird eine Hypothese hinfällig, fühlt sich derjenige, der sie aufgestellt hat, ein bisschen allein. Darum ist die Wissenschaft auch eine kollektive Arbeit. Es gibt große Genies, aber es ist ein Markt, auf dem Ideen selektiert werden. Und er ist einer der härtesten, den die Menschheit je hervorgebracht hat. Wer behauptet, die Erde sei flach, steht nicht auf der gleichen Stufe wie der behauptet, die Erde sei rund. Und zwar nicht, weil der Zweite recht hat, sondern weil er in der Lage ist, sich selbst zu hinterfragen, was dem Ersten unmöglich ist. Sophie Mazet ist Englischlehrerin an einem Gymnasium in Seine-Saint-Denis. Sophie Mazet, Sie sind die Autorin eines bemerkenswerten Buches, das ich mit großer Freude gelesen habe und das jeder einmal lesen sollte. Ich zeige es mal. Manuel d'autodéfense intellectuelle, Anleitung zur geistigen Selbstverteidigung. Darin erzählen Sie von Ihren Erfahrungen als Lehrerin. Sie haben oft Unterhaltungen erlebt, die den Anschein einer vernünftigen Diskussion hatten, in Wirklichkeit aber voller Sophismen, also Scheinbeweisen waren. Woher kam die Idee dafür und wie ist diese Anleitung zur Selbstverteidigung entstanden? Die Idee ist aus Diskussionen mit Schülerinnen und Schülern entstanden. Das ist aber schon 10 Jahre her und langsam etwas veraltet. Aber Schüler sind Schüler. Ja, nur der Kontext hat sich stark verändert. Manche Sachen gehen heute so nicht mehr, andere schon. Vieles ist jetzt anders, aber ein Großteil meiner Idee entstand aus Diskussionen mit Schülerinnen und Schülern. Und dabei hatten Sie den Eindruck, dass der Wunsch zu verstehen manchmal darin gipfelt, sich selbst etwas vorzumachen? Manchmal. Ich habe erlebt, wie der Wunsch zu verstehen manchmal dazu geführt hat, dass sie gar nichts mehr glauben oder bereit sind, alles zu glauben. Sie strengen sich dann gar nicht mehr an, eigene Überlegungen anzustellen. Meine Aufgabe bestand darin, meine Schülerinnen und Schüler zu unterstützen, ohne ihnen zu sagen, was sie denken sollen. Einige von ihnen denken ganz und gar nicht wie ich, und das macht es auch so interessant. Denn es gibt Themen, bei denen die Diskussion über die Fakten hinausgeht. Etwa, wenn es um den Laizismus geht. Wie schafft man einen gemeinsamen Raum mit jemandem, der ganz anderer Meinung ist als man selbst? Wie schafft man einen Raum, in dem zwar Widersprüche erlaubt sind, aber dennoch kein Krieg herrscht? Einen Raum, in dem die unterschiedlichsten Wahrheiten aufeinandertreffen dürfen? Das klappt nicht immer. Nein, ich weiß. Es hängt davon ab. Wichtig ist, Es hängt von der Intensität der Meinungen ab. ja, Von der Intensität der Überzeugung, davon, ob Fakten nur noch die eigene Meinung bestätigen sollen. Das nennt man Bestätigungsverzerrung. Ich fürchte, das hat sich durchgesetzt.
Bestätigungsverzerrung heißt, man hat eine Grundannahme, an die man in jedem Fall glauben will und pickt sich dann nur jene Informationen heraus, die bestätigen, was man sich vorher überlegt hat. Wobei es mitunter um ganz reale Dinge geht. Es sind also nicht unbedingt Unwahrheiten, für die eine Bestätigung gesucht wird. Wenn die Überzeugung zu stark ist, kann man eventuell nicht mehr viel ausrichten. Manchmal bedarf es aber auch einfach nur einer Erklärung. Oder man schneidet ein neues Thema an, um eine bestimmte Vorgangsweise zu erklären. Danach müssen Sie meist zugeben, dass Sie etwas festgefahren waren. Das Thema zu wechseln funktioniert also auch. Jean-Pierre Oedier leitet eine Organisation, die sich gegen Impfungen ausspricht. Il y a un premier paradoxe qui nous dit que les vaccins sont un médicament sûr et efficace. Vous ne trouvez pas que c'est contradictoire déjà de dire qu'un médicament est sûr et efficace? Soit il est sûr, il n'est pas efficace, soit il est efficace, mais il n'est pas obligatoirement sûr. Les questions de couverture, d'immunité de groupe n'est exclusivement basée sur des modélisations mathématiques et non pas sur des observations biologiques. Vous savez bien que dans la nature, nous avons une relation avec les germes qui est essentielle. C'est-à-dire que sur Terre, il n'y a pas de vie sans germes. Aucunement. Les virus, c'est pareil. Quel est le rôle du virus dans votre corps? Quel est le rôle d'une bactérie dans votre corps? Quelles sont les relations trophiques qui s'installent dans vos microbiotes, etc. Donc il y a aussi une question environnementale à poser. Est-ce que les germes sont nécessaires et comment ils participent à notre équilibre et à notre santé? Donc ces questions-là sont d'ordre complexe et nous n'avons pas les réponses. On nous qualifie d'irrationnels, mais ce n'est pas nous qui sommes irrationnels, c'est justement l'État. L'État qui a construit un discours qui n'évolue pas depuis 40 ans. On dit que les vaccins sont sûrs et efficaces. Et les vaccins ont sauvé des millions de gens. Mais sur quelle base? C'est le même discours depuis 40 ans, depuis 50 ans, depuis 100 ans. Non, ce n'est pas vrai. C'est quasiment religieux. On est dans la foi et non pas du tout dans le rationnel, justement. Interessant, diese Umkehrung. Wir sollen irrational sein, aber nicht wir sind irrational, sondern der Staat. Der Staat glaube nur, während Sie schauen, was Sache ist. Er gibt sich als Freidenker aus, der sich von der vorherrschenden Meinung unbeeindruckt zeigt und dessen freiheitliches Denken, rational und wohl überlegt natürlich, darin besteht, dieses Dogma zu bekämpfen, weil nichts bewiesen sei. Es ist ein Merkmal von leichtgläubigen Menschen, sich als intelligent und rational auszugeben. Diese Umkehrung findet man immer wieder. Leider sind einige dieser Überzeugungen ganz und gar nicht harmlos und können sich auf die öffentliche Gesundheit auswirken. Aus seinen Argumenten sticht eines besonders hervor: die Gruppenimmunität. Er sagt, das stimme nicht, dabei ist es erwiesen. Liegt die Impfquote bei Masern unter 90%, kommt die Krankheit wieder. Das belegen Zahlen weltweit, denn immer wieder sterben Menschen daran. In dem Inselstaat Samoa starben vor einigen Wochen Dutzende Menschen, darunter viele Kinder. 60 Tote. Ja, mehr als 60 Tote, und zwar, weil nur 30% der Bevölkerung geimpft war. Hier gibt es eindeutig Ursache und Wirkung. Beim Thema Impfen ist eine Sache besonders auffällig. Der Erfolg, den das Impfen gebracht hat, wird ihm nun zum Verhängnis. Hier gibt es eine kognitive Verzerrung. Das heißt, die Folgen des Impfens werden nicht mehr gesehen, da Polio und Pocken verschwunden sind. So gut wie. Der Erfolg des Impfens führt dazu, dass ein paar Verrückte sagen, die Wirksamkeit von Impfungen ist gar nicht erwiesen. Das ist absolut falsch. Leider ist das Einzige, was in Versuchen bislang funktioniert hat, einen Impfgegner mit einem Erkrankten zu konfrontieren, den nur eine Impfung hätte schützen können. Diese krasse Erkenntnis rüttelt den Impfgegner emotional und rational auf, wodurch seine Überzeugung ein wenig ins Wanken gerät. Unterstützen Sie diese Methode? Ja, besonders erstaunt mich, dass er sich auf die Natur beruft. Es ist ja ein Trugschluss, wenn er sagt, was natürlich ist, ist gut. Keime sind super, Bakterien sind super. Wahrscheinlich hat dieser Herr noch nie Antibiotika genommen. Und ich denke auch, dass die Frage der Emotion sehr wichtig ist. Genau wie bei Verschwörungstheoretikern. Man muss auf die Emotionen zielen. Hier, indem man einen Impfgegner mit einem Erkrankten konfrontiert. Auch in Frankreich gibt es noch Menschen, die an Polio erkrankt sind. Vielleicht sind sie schon etwas älter.
Aber es gibt sie. Das könnte funktionieren. Als Etienne Chouard, der sich als Vordenker der Gelbwesten sieht, über die Gaskammern gesagt hat, davon weiß ich nichts, ich habe sie nie gesehen, das ist ja das Lieblingsargument der Holocaustleugner, haben ihm viele, die davon sehr wohl etwas wissen, darunter auch ich, geschrieben und ihn inständig gebeten, den Film Shoah anzuschauen. Ist das hier die richtige Vorgehensweise? So viele andere Möglichkeiten gibt es nicht. Das Problem ist, dass diese Leute dieser Argumentation bereits jegliche Berechtigung absprechen, denn sie bezeichnen bereits die Informationsquelle Als Lüge. Dieses Phänomen erinnert an den Uroboros, die Schlange, die sich in den eigenen Schwanz beißt. Vielleicht ist hier die beste Methode, obwohl ich nicht weiß, was Sie davon halten, Sophie Mazet, statt diese Leute direkt mit ihrer eigenen Überzeugung zu konfrontieren, was oft zu einem Boomerang-Effekt führt, der die Überzeugungen noch verstärkt, Weil sie einen als Feind ansehen. Genau. Das führt zu einer Kluft in der Beziehung. Man muss tiefer ansetzen, an der Wurzel der Argumentation. Denn diese Leute argumentieren ja immer irgendwie. Wenn man gründlich jede Faser der Ideologie durcharbeitet, ist der oder die Einzelne eher in der Lage, die eigene Argumentation zu durchschauen und zu sehen, dass sie vielleicht nicht die beste ist. Gut, aber bleiben wir bei den Impfgegnern. Alle Argumente der Impfgegner sind widerlegt worden. Und trotzdem halten sie an ihrem Dogma fest. Wie erklären Sie sich diese Unnachgiebigkeit allen Einwänden gegenüber, die ja auf Tatsachen beruhen? Ich weiß nicht, aber zum Teil liegt das sicher an der Bestätigungsverzerrung. Das heißt, haben diese Personen ihre Meinung erst einmal gebildet, ist es unmöglich, sie umzustimmen. Selbst wenn man ihnen wissenschaftlich belegte Fakten vorlegt. In einem Bundesstaat in den USA hat man zu einem Trick gegriffen, als es darum ging, Menschen mit unterschiedlich starken Überzeugungen zu erreichen. Früher war es dort möglich, seine ungeimpften Kinder in die Schule zu schicken. Man benötigte nur ein offizielles Schreiben, in dem stand, dass man seine Kinder aus religiösen oder persönlichen Gründen nicht impfen lassen wolle. In der Folge ist die Impfrate drastisch gesunken. Wie ist man damit umgegangen? Die Behörden haben dafür gesorgt, dass man nicht mehr so leicht an dieses Schreiben kommt. Vorher konnte man seine Erklärung online oder telefonisch abgeben. Schwupps, hier ist mein Schreiben, mein Kind darf in die Schule gehen. Heute ist es viel schwieriger, denn man muss erst einmal ein Gespräch mit einem Regierungsvertreter führen. Und siehe da, die Impfrate ist in einem Jahr um 10%, glaube ich, gestiegen. Das ist nicht schlecht. Hier war Faulheit das Argument. Ein ungewöhnliches, aber es hat funktioniert. Sie kennen bestimmt Bertrand Russells Gedanken zur Teekanne im Weltraum, oder? Und zwar aus seinem Artikel Is There a God? Gibt es einen Gott? Darin schreibt er Folgendes: Wenn ich behaupte, dass zwischen Erde und Mars eine Teekanne aus Porzellan um die Sonne kreist, dann kann niemand das Gegenteil beweisen, vorausgesetzt, ich behaupte zugleich, die Teekanne ist zu klein, um selbst mit dem leistungsstärksten Teleskop gesehen werden zu können. Allerdings, nur weil man nicht beweisen kann, dass die Teekanne nicht auf einer Umlaufbahn zwischen Sonne, Mond, Mars und der Erde schwebt, ist das noch lange nicht der Beweis dafür, dass es diese Teekanne gibt. Ja, die Frage lautet, wem fällt die Beweislast zu? Das heißt, die Umkehrung der Beweislast ist ein sehr wichtiger Punkt. Absolut, denn hier... Maxime Nicole hat ja vorhin gesagt, ich finde es komisch, dass ein Terroranschlag zeitgleich mit den Gelbwesten stattfindet. Beweisen Sie mir, dass ich das zu Unrecht komisch finde. Damit kehrt er die Beweislast um. Man kann nicht die Inexistenz einer Verschwörung beweisen und man kann auch nicht beweisen, dass es keine Einhörner gibt. So wie man nicht beweisen kann, dass Gott nicht existiert. Genau, und das ist übrigens kein wissenschaftliches Problem. Die Frage der Existenz Gottes? Diese Frage können wir nicht wissenschaftlich beantworten, denn wir haben keine Methode, uns ihr zu nähern. Wir können uns rational mit der Behauptung einiger Glaubensanhänger befassen, dass es Beweise für die Existenz Gottes gibt. Das Turiner Grabtuch soll einer sein. Leider wurde es mit der Radiokarbon-Methode aufs 13. Jahrhundert datiert. Vielleicht wurde Gott da geboren. Dann müssten wir die ganze Religionsgeschichte überarbeiten. Es soll ja mehr Wunder in Lourdes als in Kliniken gegeben haben. Leider ist das nicht mit Zahlen zu belegen. Man kann sich also mit Beweisen für die Existenz Gottes befassen, aber nicht mit der Existenz Gottes selbst. Schicken wir eine Teekanne ins All und sehen, ob sie herunterfällt. Ich sage, sie bleibt für immer im All. Bestimmt.
Also aufgepasst. Dies ist eine Weltraum-Teekanne. Es gibt zwei Möglichkeiten. Entweder sie fällt runter und wir dürfen bezweifeln, dass es eine Teekanne in der Umlaufbahn gibt, oder sie fällt nicht runter. Dann haben Russells Gegner recht. Das wollte ich schon immer mal machen. Alle bereit? Wir sind bereit. Und los. Sie fliegt. Dann gibt es also Gott. Es ist nicht die Wahrheit, die entscheidet, ob etwas real ist oder nicht, sondern allein die Methode. Und die besteht darin, sich selbst zu hinterfragen. Dogmatiker erkennt man nicht daran, dass sie meinen, sie würden die Wahrheit sagen und die anderen die Unwahrheit. Vielmehr vergessen sie, dass sich die Vernunft in einer kritischen Hinterfragung selbst Grenzen setzt. Andernfalls kommt man dem Wahnsinn gefährlich nahe.